Du musst für deine Verbrechen büßen, Garrosh. Was ich tat, war zum Hull, Morde. Du hast die Halle enttäuscht. Du hast mich zum Häuptling gemacht. Du hast mich deinen Dreck wegräumen lassen. Du hast mich enttäuscht. Du hattest nie die Stärke eines wahren Kriegers. Ich verlasse mich nicht auf Stärke allein, Garrosh. Meine Macht ist überall. Du hast mich zu dem gemacht, was ich bin. Nein, du hast dein eigenes Schicksal gewählt. Du hast mich. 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 Untertitelung des ZDF, 2020